Ich habe mir eine Auszeit vom Minimalismus genommen und bin überrascht, wie viel sich tatsächlich bei mir geändert hat. Wenn du dich auch schon gefragt hast, was passiert, wenn du einfach mal eine Weile nicht daran denkst, minimalistisch zu leben und zu denken, dann wirst du in diesem Video einige spannende Antworten bekommen, die du vielleicht gar nicht erwartet hättest, wenn du an dein eigenes Leben und deine Einstellung zum Minimalismus denkst. Die letzten beiden Monate habe ich mehr oder weniger bewusst auf Minimalismus und minimalistische Angewohnheiten verzichtet. Diese Erfahrung machen zu können, erfordert mehr, als einfach nur nicht mehr daran zu denken, minimalistisch zu leben. Denn versuch mal, an etwas nicht zu denken. Beispielsweise denkst du jetzt besser nicht an einen roten Tiger. Ich kam aber in den Genuss dieser Erfahrung, weil ich genug Ablenkung durch andere Themen hatte. Die vergangenen 8 Wochen habe ich also so gut wie gar nicht aktiv darüber nachgedacht, ob und was ich ausmisten soll oder will. Was ich brauche bzw. wohl eher nicht brauche. Ich habe nicht wirklich darauf geachtet, keine unnötigen Dinge anzuhäufen und ich habe mir auch überhaupt keinen Content zum Thema angesehen oder durchgelesen. Und was hat sich nun geändert? Minimalismus hat viel mit dem Kopf zu tun. Man denkt viel nach, überlegt stundenlang, was man ausmisten kann, was man durch was ersetzen kann und philosophiert über das eigene Leben. Habe ich diese Gedanken vermisst? Habe ich überhaupt daran gedacht oder hatte ich vielleicht sogar ein schlechtes Gewissen, so wenig über meinen Konsum nachzudenken? Habe ich trotz dessen etwas ausgemistet? Geht es mir aktuell ohne den Minimalismus besser? Und die Frage mit der wohl am heißesten lodernden Flamme: Wie viel hat sich in dieser Zeit angesammelt? Während ich die letzte Zeit andere Dinge gemacht und verfolgt habe, habe ich öfter mal an den Minimalismus und meine Einstellung dazu gedacht. Vor allem daran, dass ich eben im Moment eigentlich nicht daran denke. Und ich habe mich gefragt, ob ich das schlimm finde. Und um direkt auf den Punkt zu kommen, ich finde es schön, auch mal Abstand vom Minimalismusgedanken zu bekommen. Damit meine ich nicht, dass ich genervt davon bin und daher eine Auszeit brauche. Ich freue mich eher darüber, nach einer Abstandspause wieder mehr daran zu denken und mich wieder mehr daran erfreuen zu können. Denn wenn etwas mal eine Weile nicht so im Vordergrund steht, ist es auf einmal wieder viel spannender. Und das ist ein positiver Effekt, über den ich mich nun umso mehr freue. Ein schlechtes Gewissen hatte ich nicht. Wenn mir etwas nicht mehr gefiel oder ich es nicht mehr gebraucht habe, dann habe ich es ausgemistet. Allzu viel war das nicht. So ganz ohne das Bewusstsein zum minimalistischen Leben kann man also, wieder erwarten, trotzdem gut leben. Ich meine, es gab ja auch ein Leben vor dem Minimalismus. Mir geht es also nicht besser oder schlechter, als wenn ich regelmäßig über das Ausmisten und meinen Konsum nachdenke. Minimalismus kann einen Lebensstil darstellen, eine Lebenseinstellung, ein Hobby oder einfach ein Denkanstoß sein. Was man daraus macht, ist jedem selbst überlassen. Es gibt kein richtig oder falsch. Wer Spaß daran hat, macht es, wer nicht, der nicht. Wenn mal keine Zeit zum Ausmisten oder Nachdenken über Gut und Böse ist, dann ist das nicht tragisch. Jeder soll und darf sein Leben so leben, wie es ihm gefällt. Auszeiten, egal von was, können gut tun und sind eine tolle Möglichkeit, Abstand und einen Blick von außen auf ein Thema zu bekommen. Da ist der Minimalismus natürlich keine Ausnahme. Geändert hat sich daher bei mir nicht wirklich etwas. Ganz entgegen der Annahme, ich könnte nach Monate und jahrelangem Minimalismus viele Dinge anhäufen, nachholen, was ich vielleicht verpasst habe oder keine Lust mehr darauf haben, habe ich ganz im Gegenteil wieder Lust, mich einfach mit dem Thema zu umgeben. Und angehäuft habe ich tatsächlich auch nichts. Denn mittlerweile ist die Einstellung zum Konsum fest in mir verankert, dass ich schon weiß, was ich brauche oder haben möchte und was eben nicht. Natürlich sind bei mir zwischendurch ein paar Sachen ein- und auch wieder ausgezogen. Und das ein oder andere sieht nicht nur der ein oder andere, sondern auch ich selbst als unnötig an. Aber eins ist sicher: Solange es mich glücklich macht, ist das in Ordnung. Ob vor, während oder nach einer Auszeit vom Minimalismus. In diesem Sinne, tut das, was euch glücklich macht und seid nicht zu streng zu euch. Macht's gut und bis demnächst. Eure Lucy.